Musik Fertig, sammeln Richtung Tätermeer! Musik Fertig, sammeln Richtung Tätermeer! Arter, Arter! Hans, hallo Hans! Horus, wo du ein Anforderling bist, ist die hinter uns? Schnell auf, Mann! Hallo Hans! Stammt! Der Motor ist hin! Öleitung zerschossen! Herr Oberleutnant! Es kommt einer runter! Es holt uns einer! Hat ja keinen Zweck, hier kann doch keiner landen! Nach todsiger Bruch! Weg ab, er soll oben bleiben! Es schwebt ein, Herr Oberleutnant! Es schwebt! Er landet! Ich glaube, das ist der Oberleutnant vom Bombenberg! Was? Da rennen ist er! Wie ne Bildsau! Aber raus kommt der nicht! Es geht runter, Herr Oberleutnant! Ach ne, meinte! Los! Komm mit, Mann! Die Maschine ist sowieso überhalber! Reiß mal die Faulen! Führung zusammen! Los, Hans! Steig ein! Ne, nicht im Traum! Warum denn nicht? Dann lasse ich mich lieber von Tommy fahren! Bist du von Willem Bart gebissen? Ja, aber wenn ich mit dir fliegen würde, du kommst doch hier nie raus! Außerdem muss ich meine Mühle in Branche! Wir müssen, Herr Oberleutnant! Wir kommen immer näher! Also los, Patser! Das Wichtigste zu kriegen! Wer geht's denn an? Wichtigste Tüse! Los! Rinde die Mühle! Also sende uns auch deine Rechnung mit dem Himmel vor! Was meint, Herr Oberleutnant? Einsteigen sollten du eigentlich los! Los! Ab dafür! Zacke mit Loch!